Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Wenn dein Bruder sündigt, dann geh zu ihm und weise ihn unter 4 Augen zurecht. Hört er auf dich, so hast du deinen Bruder zurückgewonnen. Hört er aber nicht auf dich, dann nimm 1 oder 2 Männer mit, denn jede Sache muss durch die Aussage von 2 oder 3 Zeugen entschieden werden. Hört er auch auf sie nicht, dann sag es der Gemeinde. Hört er aber auch auf die Gemeinde nicht, dann sei er für dich wie ein Heide oder ein Zöllner. Amen, ich sage euch, alles, was ihr auf Erden binden werdet, das wird auch im Himmel gebunden sein. Und alles, was ihr auf Erden lösen werdet, das wird auch im Himmel gelöst sein. Weiter sage ich euch, alles, was 2 von euch auf Erden gemeinsam erbitten, werden sie von meinem himmlischen Vater erhalten. Denn wo 2 oder 3 in meinem Namen versammelt sind, da bin ich mitten unter ihnen. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, wenn dein Bruder sündigt, dann geh zu ihm und weise ihn unter 4 Augen zurecht, sagt Jesus. Das ist eines der schwersten Dinge, die es gibt, denn es setzt etwas voraus. Es setzt voraus, dass wir das gemeinsame Selbstverständnis haben, dass wir Teil des Heiligtums Gottes sind. Das Gefäß für die Herrlichkeit Gottes und dass wir gemeinsam die Berufung haben, dieser Tempel Gottes hier auf Erden zu sein. Und deshalb, aufgrund dieser Berufung, sind wir nicht nur sozusagen als Privatmenschen oder Gläubige hier in der Kirche, sondern wir haben einen Dienst, einen Auftrag, eine Berufung. Eine Berufung vor dem Angesicht Gottes. Wir sind das Heiligtum Gottes hier auf Erden. Und das muss rein bleiben. Und dieses Selbstverständnis muss ganz klar definiert sein zwischen den Gläubigen. Und im Umgang untereinander Ausdruck finden. Und genau das ist weit entfernt von der Realität, die wir zurzeit haben. Ich denke, bestenfalls in Ordensgemeinschaften oder geistlichen Gemeinschaften findet das teilweise statt. Und denn mit welchem Recht weisen wir jemanden zurecht, den wir sündigen sehen, wenn er quasi als Privatgläubiger halt in die Kirche kommt, wenn diese Verbindlichkeit fehlt. Wer von euch wäre bereit, sich vom Bruder oder von der Schwester hinweisen zu lassen? Du hast gesündigt, du hast dich da oder da verfehlt. Wie würden wir damit umgehen? Denken wir gar nicht an die anderen, sondern an uns selbst. Stellt euch vor, ihr kommt von der Kirche heraus und es spricht euch da jemand an und sagt, du, das und das. Wären wir dankbar,
dass uns jemand hinweist? Sehen wir darin den Dienst im Namen Jesu Christi an der gemeinsamen Berufung? Oder wären wir empört? Oder zumindest verstimmt, innerlich? Äußerlich bleiben wir vielleicht gefasst. Aber es ist wahrscheinlich nicht so leicht etwas, das wir als Dienst annehmen würden. Und vielleicht auch, weil vorausgesetzt wird, dass eine gewisse Liebe untereinander ist, eine Vertrauensbasis, eine gegenseitige Verbundenheit. Ja, wenn jemand, der wirklich, mit dem ich befreundet bin, von dem kann ich mir eher etwas sagen lassen, als von jemandem, der in einer gewissen Distanz zu mir lebt, den ich gerade so vom Hörensagen kenne, wie es halt bei vielen Gottesdienstbesuchern ist. Wir sind ja eine Gottesdienstgemeinde. Wie weit wir eine christliche Gemeinschaft sind, das bleibt fraglich. Vom Herrn her ist die Kirche als christliche Gemeinschaft definiert. Und wie wir in der Lesung des Alten Testamentes gehört haben, zieht sich der Herr zurück, vollzieht selbst das Strafgericht, wenn das Heiligtum Gottes als solches nicht von seinem Volk geachtet wird, sondern durch Sünden besudelt wird. Und so ist es auch in der Gemeinschaft der Kirche, in der die Gegenwart Gottes nicht präsent ist, weil eben niemand sich wirklich müht um diese Heiligkeit, die wir als Glaubensgemeinschaft in uns tragen sollten. Ich denke, der Weg zu diesem Ideal, wie der Herr es zeigt, ist noch ein weiter. Aber es ist schon einmal gut, wenn wir das in unserem Bewusstsein haben. Wenn wir dahingehend uns einmal hin entwickeln, dass wir zumindest für uns selbst es annehmen, zumindest bereit sind, wenn uns jemand etwas sagen würde. Bitten wir die Gottesmutter, die demütige Magd, dass wir jedes Wort annehmen. Sie ist Mutter des göttlichen Wortes, wenn es vom Herrn kommt, auch dann, wenn es für uns unangenehm ist. Amen. Vergelt's Gott.